Sie sind pik-süß und viele Kinder und Erwachsene lieben sie deshalb zuckerhaltige Getränke und Limonaden. Frankreich und Großbritannien haben jetzt eine Steuer auf Zucker eingeführt. Eine solche soll es bei uns zwar nicht geben, viele steirische Getränkehersteller setzen aber trotzdem auf weniger Zucker. Man sieht ihn nicht, aber man schmeckt ihn. 200 Milliliter eines Energydrinks zum Beispiel beinhalten im Schnitt sieben Stück Würfelzucker. Steirische Getränkehersteller setzen immer häufiger auf Zuckerreduktion. Mineralwasser mit Geschmack sei nicht so süß, aber gerade das werde von Kunden und Kundinnen geschätzt. Wir verwenden schon seit Jahren weniger Zucker und das ergibt sich daraus, weil wir einfach einen höheren Fruchteinteil für unseren Mineralwasser mit Geschmack nehmen. Was natürlich die Folge hat, ein höherer Fruchtanteil kostet ein bisschen mehr und das sollte uns vielleicht den einen oder anderen Cent mehr wert sein. Auch wenn es um die Neuentwicklung von Limonaden geht, ist weniger Zucker ein Thema. Neue Produkte werden auf jeden Fall mit weniger Zucker produziert. Das ist das Hauptaugenmerk, dass man das Ganze über kalorienreduziert anbietet. Aber bei bestehenden Produkten ist es schwer, dass man da wirklich eine Änderung an Geschmack durchführt, weil es einfach der Kunde einen gewissen Geschmack erwartet. Den Trend zu zuckerfreien Erfrischungsgetränken, vor allem für Kinder, hat auch ein steirisches Start-up-Unternehmen aufgegriffen. Die Idee war, ein Kindergetränk zu entwickeln mit Geschmack, aber ohne Zucker und ohne Süßstoffe, weil unser Ziel war es, die Kinder wieder zum Wasser zu bringen. Und in Wirklichkeit haben wir es geschafft, ein Wasser mit Geschmack zu entwickeln, rein natürlich, nur natürliche Inhaltsstoffe. Und darauf sind wir besonders stolz, dass es uns wirklich gelungen ist, Zucker und Süßstoffe da komplett außen vor zu lassen. Laut einer österreichweiten Untersuchung sei der Zuckergehalt von Getränken und Milchprodukten in den vergangenen acht Jahren bereits um 13 Prozent zurückgegangen.